Hallo zusammen, willkommen auf meinem Kanal. Ich bin André und bei mir geht es heute um das Thema Schnarchen. Ja, das Thema Schnarchen ist ja so ein kleines Tabuthema, ne? Keiner mag gerne drüber reden, weil das ja sehr nervig ist und ja, ich mache das ja sowieso nicht und soll sich nicht so anstellen und so. Meistens leidet der Partner darunter und ich möchte heute darüber reden, weil es mich ja nun auch persönlich betrifft, denn ich schnarche, bin ein bekennender Schnarcher, wie man so sagt. Ähm, Leider ist es bei mir auch so, dass das gekoppelt ist mit Atemaussetzern. Das heißt, es ist sogar gesundheitlich ein Handicap, weil der Körper da mördermäßig unter Stress gerät. Ja, ich war dann natürlich auch beim Arzt und also beim Hals-Nasen-Ohrenarzt und der hat mir dann so ein Gerät umgehängt für eine Nacht. Da hat er dann festgestellt, oh ja, doch, ist wohl doch ein bisschen doller. Daraufhin habe ich eine Überweisung ins Schlaflabor bekommen. Im Schlaflabor habe ich dann 2 Nächte geschlafen. Eine Nacht haben sie mir quasi nur zugehört und ja, haben schon nicht schlecht gestaunt, was ich so bewegen kann. Also die Möbel haben sich wohl im Raum verschoben irgendwie. Naja, in der zweiten Nacht habe ich dann eine Maske aufbekommen, überall Drähte auch und so. Und da wurde mir in den Rachen wurde mir Luft, beziehungsweise über die Nase wurde mir Luft reingedrückt, reingepumpt beim Atmen. Also der Druck wurde dann stetig erhöht, bis dann das Schnarchen weg war, beziehungsweise in erster Linie die Atemaussetzer. Dass das Schnarchen dadurch wegging, zum größten Teil, war so ein positiver Nebeneffekt. Ja, und jetzt ist das so, dieses Thema Schnarchen, ja, ist ja auch für uns Camper, denke ich mal, ein ziemlich großes Thema. Wird aber nicht viel darüber geredet, ist ganz klar, ist, weil das irgendwie so, irgendwie macht es jeder und es ist weit verbreitet und so. Aber ich möchte darüber reden heute, weil wir das für uns, ja, weil das für uns eben halt ein Riesenthema ist, auch im Wohnwagen. So, meine Freundin ist auch sehr lärmempfindlich, sehr geräuschempfindlich und das wäre kein schöner Urlaub. Wenn man sich jetzt mal vorstellt, okay, zu Hause schnarcht man, der Partner, die Partnerin kann ausziehen, flüchten, vielleicht in einen anderen Raum, vielleicht im Wohnzimmer auf die Couch oder sonst was in der Richtung. Wenn wir aber mit dem Wohnwagen unterwegs sind, dann da kannst du nicht flüchten. Da ist man auf engstem Raum zusammen und wenn man da dann schnarcht, 2 Wochen lang, vielleicht jede Nacht, dann ist man selber, ja, hat man selber geschlafen, aber die Partnerin, die eigentlich ja auch Urlaub hat, die ist dann völlig gestresst, müde, unausgeschlafen, gereizt oder. Und das will ja eigentlich keiner. Ne? Viele nehmen das in Kauf und ich denke mal, viele Partner arrangieren sich damit, dass der andere schnarcht. Aber so richtig kommt doch keiner damit klar, oder? Naja, also bei uns war das auf jeden Fall so. Wir brauchten eine Lösung. Ich habe dann dadurch, dass ich die Atemaussetzer habe ich dann ein, ja, ich sage immer Schnarchgerät dazu. Das ist ein Sleep Cube. So sieht er aus. Da kann man eben halt alles einstellen hier. Also erstmal das Gerät in Betrieb nehmen und dann kann man diesen Knopf hier drücken. Da ist dann quasi eine Rampe, nennt sich das. Also es beginnt dann mit einem ganz leichten Luftdruck, sodass man auch ganz entspannt dabei einschlafen kann. Und während wir schlafen, erhöht sich dann dieser Druck, bis man dann diese Atemaussetzer nicht mehr hat, beziehungsweise auch dieses Schnarchen aufhört. Ja, dauert 20 Minuten und dann hast du den Druck erreicht,
der quasi dir dann auch hilft und deinem Partner dann vielleicht ja auch, ne? Oder Partnerin. Das sind ja meistens Frauen, die darunter leiden. Ja, du hast so eine Maske auf. Das ist, wo viele dann bestimmt sagen, das ist überhaupt nichts für mich. So könnte ich ja nie schlafen. Also den Leuten, also die Leute, die mich kennen und den Leuten, denen ich das erzählt habe bisher, die waren sehr, ähm, ja, alle eigentlich einstimmig dagegen. Na? Die haben gesagt, nee, so könnte ich gar nicht schlafen und das, nee, geht gar nicht. Ich bin ein Bauchschläfer und das stört mich nur und na? Ja, es ist, es ist auch so ein bisschen, es schränkt den Schlafkomfort natürlich so ein wenig ein. Ne? Aber man gewöhnt sich doch recht schnell daran. Ne? Und dadurch, dass du das ja nur nachts trägst, sieht das auch nicht ganz so affig aus. Also für, sieht ja keiner. Ne? Sieht affig aus, aber es sieht ja keiner. Okay. Ja, denn wo wir gerade bei dem Thema sind, mache ich mich doch einfach mal zum Affen und will euch das einfach nur mal zeigen, wie sowas aussieht. So, für die Zartbeseiteten unter euch bitte weggucken. Ja, das ist die Maske mit dem Gurt dabei. Ja, so, ich setze es auf die Nase, ziehe das über den Kopf. Ja, manchmal sind die Haare so ein bisschen im Weg, das stört echt. So, zack, alles ein bisschen gerade machen hier, soweit es geht. So, und das ist die Maske. Die habe ich jede Nacht auf. Zack, mal von der Seite. Na, kann man das gut sehen, gut erkennen. Sieht natürlich wirklich, ja, ich weiß nicht, ach, wie heißt das so schön? Betörend sieht das aus. Ja. Ja. Könnt ihr damit leben? Also ich habe am Anfang gedacht, kann ich nicht. Geht gar nicht, kann damit nicht schlafen. Mittlerweile kann ich auch super auf der Seite liegen. Am Anfang habe ich immer nur auf dem Rücken gelegen. Ja, und da kommt dann natürlich, dieser Schlauch, den wir hier haben. Ja, ziemlich lang. Der kommt auf der einen Seite kommt er in das Gerät und auf der anderen Seite kommt er dann hier, wird er hier rangeklickt. Das Ding, das dreht sich, wunderbar und macht eigentlich jede Bewegung mit. Wenn man sich irgendwie auf die Seite dreht oder wie auch immer, man kann das auch oben hinterm Kopfkissen lang führen und ich glaube, ich mache mich gerade hier mördermäßig zum Affen. Aber egal, es ist mal ein Thema, was ich ansprechen wollte. Soll ja jetzt auch kein Riesenvideo werden. So, jetzt nehme ich das mal wieder ab. Guck mal. Ne? Hübsch, oder? Ist das mit meinen Haaren soweit in Ordnung? Ja, ne? Okay. Gut. Dieses Gerät kriegst du natürlich jetzt nicht so, sondern der Arzt, wenn die feststellen, dass du so Atemprobleme hast, dann bekommst du das über die Krankenkasse. Also bei mir ist das auf jeden Fall so und kostet mich keinen Cent. Also das Gerät wird mir gestellt, das wird gewartet und wenn du Fragen hast und so, die Firma, bei mir ist das Hein und Löwenstein, von denen ich das habe, die sind auch jederzeit für mich erreichbar, wenn ich irgendwelche Fragen habe. Na? Ja, das ist auf jeden Fall ist das eine schöne Sache, wenn man sowas hat und es ist auch wirklich entspannter. Ne? Ich meine, die Alternative wäre dann natürlich, dass die Partnerin draußen im Zelt schläft. Da habe ich ja noch gar nicht drüber nachgedacht. Aber eine Idee wäre das doch schon, oder? Naja, okay, hoffentlich guckt sie jetzt nicht zu. Ja, nein, natürlich nicht. So, na? Wir bleiben beide im Wohnwagen und alles gut. So. Muss nicht jeder machen. Ich wollte euch nur mal zeigen, was meine Lösung ist. Und wenn jetzt der eine oder andere das hier sieht und sagt, Mensch, mein Partner hat auch Atemaussetzer, geht mal zum Hals-Nasen-Ohrenarzt und ja, lasst euch einfach mal durchchecken, lasst einmal über Nacht einmal so ein Gerät mit nach Hause geben. Und wenn das wirklich so schlimm ist, es ist ja wirklich echt für die Gesundheit. Ne? Macht das und mir geht es besser. Ich bin nicht mehr so müde tagsüber. Ich hatte echt Probleme, auch beim Autofahren. Ich war echt tierisch müde, weil es echt Stress ist für den Körper. Das Schnarchen und dann dieser fehlende Sauerstoff ist echt übel gewesen. Ja,
ich bin dankbar, dass ich auch so ein bisschen dahin getrieben wurde. Na, ist jetzt nur eine Idee oder ein Tipp von mir. Mach das doch einfach mal. Na? Übrigens, was ja nicht ganz unwichtig ist für uns Camper, dieses Teil hier, diesen Würfel, ne? Hinten kommt da kommt die Luft raus. Und dann hast du hier den Stromanschluss. Und hier oben, da hast du noch einen kleinen Anschluss. Da über dieses Ding, da kannst du ein Kabel reinmachen und dann kannst du das über einen 12 Volt Zigarettenanzünder betreiben, weil das verbraucht ganz wenig Strom. Das heißt, auch für die, die autark stehen, äh, überhaupt kein Problem für die Batterie. Na? Am Anfang leuchtet das nur, dann geht das Licht auch aus und der verbraucht so wenig Strom, habe ich mir sagen lassen, dass das im Wohnwagen auch überhaupt kein Thema ist. Und das war für uns eben halt besonders wichtig, dass das möglich ist. So, jetzt habe ich euch, was das Schnarchen angeht, genug voll getextet. Ich hoffe, den einen oder anderen habe ich erreicht. Viele haben wahrscheinlich jetzt auch die Ohren und die Klappen zugemacht, aber das ist egal. Ihr könnt ja auch abschalten. So, ich freue mich aber, dass ihr dabei wart, dass ihr bis zum Ende durchgehalten habt und ja, wir sehen uns bestimmt bald wieder. Ich würde mich über einen Daumen nach oben freuen oder ein Abo. Dann werdet ihr mal mitbekommen, wenn ich dann wieder was Neues hochlade. Ein paar schöne Ideen habe ich noch. Gut, also dann, wir sehen uns bald wieder. Bis dann, euer André. Tschüss.